Damit guten Morgen aus dem wunderschönen verregneten Dublin. Die Nacht war kurz. Es haben wieder Leute geschnarcht im Hostel, aber so ist es halt. Ich kann damit einigermaßen mittlerweile klarkommen. Was ich damit nicht klarkomme, das Wetter ist einfach so grauenvoll nass und kalt. Und ich habe mich gegen das Taxi entschieden und fahre mit dem Bus zum Flughafen. Ist ökologischer.